Hallo, wie schön, dass du eingeschaltet hast. Heute mache ich mit dir eine Meditation, zum Beispiel wenn du Schmerzen hast oder wenn du einfach negative Dinge loslassen willst. Das soll also eine schmerzreduzierende Traumreise werden, die dir Kraft schenken soll. Am besten du legst dich gemütlich auf dein Bett, auf einen Teppich oder in die Badewanne oder setzt dich im Schneidersitz in die typische Meditationshaltung, auf einen gemütlichen Sessel, auf den Boden und suchst dir einfach einen Ort, an dem du dich richtig wohlfühlst. Schließe nun die Augen. Atme tief ein und ausatmen. Einatmen und ausatmen. Vielleicht spürst du gerade in dir eine innere Unruhe, einen Schmerz. Versuche beim nächsten Ausatmen alles Negative, den Stress, den du in dir trägst, davonfließen zu lassen. Einatmen und alles Negative raus. Zurück bleibst du. Du als wunderbarer Mensch, der geliebt wird. Du bist einzigartig und es ist nun Zeit für dich, dir Kraft zu schenken. Konzentriere dich auf die Stelle in deinem Körper, die dir Schmerzen bereitet. Wie fühlt sich der Schmerz an? Piekst er? Zieht er? Ist er dumpf? Siehst du eine bestimmte Farbe, vielleicht rot oder schwarz? Stell dir vor, der Schmerz ist ein Strudel mit einer bestimmten Farbe. Der Strudel aus Farben bewegt sich im Kreis. Er bewegt sich immer weiter im Kreis. Der Strudel aus negativen Farben bewegt sich in der schmerzenden Stelle. Stell dir diese Farbe und diesen Strudel nun bildlich in deinem Kopf vor. Bewegt er sich schnell oder ist das ein langsames Fließen? Vielleicht steht der Strudel auch und es ist wirklich einfach nur eine Farbe. Lege nun deine Hände auf die Stelle deines Körpers, die dir wehtut. Lege deine Hände auf den Farbstrudel, der dir Schmerzen bereitet. Fühlst du die Wärme deiner Hände? Ist das angenehm oder unangenehm? Wenn es dir nicht gefällt, nimm die Hände weg und mach diese Dinge in deinem Kopf. Deine Hände liegen also auf dem Farbstrudel, der bewegt sich im Kreis. Dieser Farbstrudel bereitet dir Schmerzen. Deine Hände beginnen nun langsam, den Strudel, die negative Farbe aus der Stelle herauszuziehen. Bewege deine Hände langsam entgegen deines Körpers. Der Farbstrudel folgt deinen Händen wie ein Faden. Ganz langsam löst sich der Strudel aus dir und folgt deinen Händen, die du langsam von dir wegbewegst.
Farbe geht aus dir heraus und folgt deinen Händen, die du langsam von dir weg bewegst. Der Strudel ist nun aus dir und zwischen deinen Händen. Forme deine Hände zu einer Art Ball. In diesem Ball bewegt sich nun der Strudel aus Farben, der dir Schmerzen bereitet hat. Der Strudel ist nun aus dir und ist bereit, in die Welt geschickt zu werden. Lass den Strudel in deinen Händen los, gib ihm einen kleinen Schubs. Er beginnt sich zu lösen und schwebt davon. Wenn er nicht davon schweben will, gib noch einen kleinen Schubs. Sobald er beginnt, sich von dir zu lösen, wird der Strudel weiß. Die Farbe, die deine Hände wegschickt, verwandelt sich von der negativen Farbe in etwas Weißes. Er beginnt hell zu leuchten und wird zu einer guten Energie. Ganz langsam schwebt diese weiße Farbe davon aus deinem Blickfeld. Nun widmest du dich wieder deiner Körperstelle. Horche in dich hinein, wo war die Stelle, die wehgetan hat? Sie ist nun leer und entspannt. Lass alles locker. Atme tief ein und aus. Du darfst jetzt einfach nichts tun, außer dir Gutes. Alle deine Muskeln entspannen sich. Atme tief ein und aus. Die Körperstelle fängt an, warm zu werden. Ein warmes Licht, weiß und rein, breitet sich an deiner Stelle aus, die dir zuvor wehgetan hat. Das Licht gibt dir Wärme. Ein warmes, weißes Licht breitet sich langsam in dir aus. Es ist rein und sauber. Es füllt die Stelle mit Liebe. Das Licht gibt deinem Körper Kraft zu heilen. Es ist voller Energie und breitet sich ganz langsam, Stück für Stück immer weiter aus. Von der Stelle, die dir wehgetan hat, immer weiter breitet es sich aus. Es ist weiß und warm. Das weiße Licht breitet sich aus bis in deine Arme. Es geht erst durch den rechten Arm bis zu deinen Fingerspitzen und wieder zurück. Es ist warm, gibt dir Ruhe und entspannt deinen Körper. Es geht weiter durch den linken Arm. Auch da fließt es wieder in dich zurück, bewegt sich nun nach unten durch deinen Bauch. Es füllt deinen Bauch mit weißem, warmen, reinen Licht bis hin zu deinem Steißbein. Das warme Licht breitet sich nun in deinen Beinen aus, als erstes in dem rechten Bein, durch deinen Oberschenkel. Es wird warm und weiß. Dein Knie, weiter, immer weiter bis zu deinen Füßen. Es ist warm. Es wandert von deinen Füßen wieder nach oben bis zum Knie, über den Oberschenkel und tastet sich langsam zum linken Bein. Das weiße Licht geht durch deinen Körper, durch deine Knochen, deine Muskeln. Es ist warm und weiß. Es geht durch dein linkes Knie und durch deinen linken Unterschenkel bis hin in deine Fußspitze. Und auch da ist es warm und weiß und rein. Und auch da fließt es langsam wieder zurück. Durch das Knie, durch den Oberschenkel bis in deinen Unterleib und breitet sich dort aus. Es steigt ganz langsam, nachdem es sich ausgebreitet hat,
nach oben durch deinen Bauch. Es ist entspannt. Es gibt dir Kraft und immer weiter breitet es sich aus bis zu deinem Herzen. Das weiße Licht hüllt dein Herz ein. Es macht dein Herz warm und kraftvoll. Es hüllt dein ganzes Herz ein. Du bist am Leben, dein Herz schlägt kraftvoll und stark. Das Licht bewegt sich durch deinen Hals bis zu deinem Kopf immer weiter nach oben. Auch dort ist es hell und rein. Das weiße Licht geht über deinen Kopf hinaus und scheint an den Seiten deines Körpers weiter. Es umhüllt dich, es fließt an dir hinunter, es umhüllt dich komplett. Das warme Licht ist eine Blase, sie ist warm und weich und kraftvoll und passt auf dich auf und hüllt dich komplett ein. Du sitzt in einer warmen, weißen Blase, die voller Kraft ist. Es scheint um dich herum, es schenkt dir Liebe. Alles ist gut. Du bist genug. Du bist geborgen in der warmen, weißen Blase. Atme tief ein und aus. Spüre die Kraft des weißen Lichtes, das aus dir heraus scheint und um dich herum ist. Es ist immer da, es begleitet dich. Du bist geborgen und entspannt. Komme nun langsam zurück in das Hier und Jetzt. Das Licht ist immer noch in dir und um dich. Es begleitet dich und wird immer da sein. Diese weiße Kraft, diese entspannte Kraft, das Licht kommt aus dir. Du hast nun Kraft für den Tag oder für was auch immer du tun möchtest. Deine Gedanken richten sich nun langsam auf den Raum um dich herum. Wo bist du? Öffne nun langsam deine Augen. Das Licht ist nach wie vor da. Es ist aus dir herausgekommen und du kannst es immer wieder abrufen, wenn du es brauchst. Alles ist gut. Schenke dir selbst ein Lächeln, denn du bist es wert. Nun kannst du den Tag oder was auch immer du gerade vorhast, starten. Du hast die Energie dazu, du kannst heilen, du hast Kraft. Alles ist gut. Alles ist richtig, genauso wie es ist.